Ich bin ein Pilger. Ich bin ein Pilger. Ich bin ein Pilger, der sein Ziel nicht kennt, Der Feuer sieht und weiß nicht, wo es brennt, Vor dem die Welt in fremde Sonnen rennt. Ich bin ein Träumer, Den ein Lichtschein narrt, Der in dem Sonnenstrahl nach Golde scharrt, Der das Erwachen flieht, auf das er harrt. Ich bin ein Stern, der seinen Gott erhellt, Der seinen Glanz in dunkle Seelen stellt, Der einst in fahle Ewigkeiten fällt. Ich bin ein Wasser, das nie mündend fließt, Das Tau entströmt, in Wolken sich ergießt, Das küsst und fortschwemmt, weint und froh genießt. Wo ist der meines Wesens Namen nennt, Der meine Welt von meiner Sehnsucht trennt? Ich bin ein Pilger, der sein Ziel nicht kennt.